Servus, Freunde des gepflegten Kiebertanzes. Heit zeigen mer euch den urbayerischen Tanz, den's überhaupt gibt, den Bayerischen. Ich bin der Burger, bekannt weder aus Funk noch aus Fernsehen. Wir starten heit mit dem Bayerischen, zeigen euch den Grundschritt und dann auch ein, zwei Figuren dazu. Und danach kennt's daheim oder wo immer ihr seid, mit den Kieberleiten am Esrich zusammen das Ganze nachtanzen. Musikalisch wird's untermalt von den Borzenbrüder. Anscheinend fährt da einer zum Heing. Schauen wir mal. Ist er schon weitergefahren. Passt. Also, wir tanzen jetzt einen Bayerischen für euch. Das Ganze geht auch wieder los in der klassischen Grundhaltung. Der Bursch greift die Moidl am Rücken, sie auf die Schulter, Hand in Hand. Der Grundschritt des Bayerischen unterteilt sich auch in zwei Kategorien. Man hat einmal den Wechselschritt, Wechselschritt. Eins, zwei, drei, vier. Der Bursch und das Moidl fangen quasi mit dem vorderen Fuß an. Bursch links, Moidl rechts. Zweimal den Wechselschritt und dann in vier Schritten sollte man schauen, dass man ungefähr einmal um die eigene Achse umkommt. Machen wir nochmal. Wechselschritt, Wechselschritt. Eins, zwei, drei, vier. Und das war's. Das ist der ganze Bayerische. Das können wir das ganze Lied lang können wir das so tanzen. Aber weil das mit der Zeit ein wenig fad wird, gibt's da auch Figuren dazu. Die erste Figur, die wir euch zeigen wollen, ist die Auseinandfigur. Das ist ein bisschen ein partnerschaftlicher Vertrauensbeweis. Man schickt das Moidl weg und hofft, dass es wiederkommt. Fängt immer an mit, wir machen es immer vor mit dem Wechselschritt eins, zwei, drei, vier, der Grundhaltung einmal vorweg und dann kommt die Figur. Wechselschritt, Wechselschritt, eins, zwei, drei, vier, Wechselschritt, Wechselschritt, eins, zwei, drei, vier. Auseinander, wieder zusammen, eins, zwei, drei, vier, auseinander, wieder zusammen, eins, zwei, drei, vier. Bei dem Bayerischen ist es nämlich üblich, dass man alles zweimal macht. Also zweimal zusammenbleiben, zweimal auseinander und wieder zusammen idealerweise. Und dann kann man wieder zwischendurch den normalen Wechselschritt machen. Wir zeigen euch aber dann gleich die nächste Figur. Das ist, das Moidl dreht sich in der Hand. Kann man quasi, wenn's wieder da ist, anschauen, ob sie sich verändert hat, sag ich jetzt einmal. Also wir fangen wieder an. Wechselschritt, Wechselschritt. Eins, zwei, drei, vier. Wechselschritt, Wechselschritt. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier. Passt noch. Wichtig bei dem in der Hand Drehen des Moidls ist, dass der Bursch nicht angewachsen da steht, sondern dass der halt auch nochmal lässig aus der Tänzerhüfte mittippt. Und jetzt haben wir quasi zweimal das Moidl davor geschickt und angeschaut. Jetzt muss der Bursch das Moidl natürlich beeindrucken, dass es beim nächsten Mal auseinander zusammen auch wieder kommt. Da gibt's den steirischen Sprung und den zeige ich euch jetzt. Einmal ganz kurz in der Trockenübung, das geht dann so: Mit dem rechten Fuß stampfen, dann unterm linken Bein, das müssen wir quasi in der Lederhosen hochreißen, drunter klatschen und dann stampfen und klatschen gleichzeitig. Zeig's euch gleich, wird ein Riesengaudi. Wechselschritt, Wechselschritt, eins, zwei, drei, vier, Wechselschritt, Wechselschritt, eins, zwei, drei, vier, Stampf, Klatsch, Klatsch. Stampf, Klatsch, Klatsch. Eins, zwei, drei, vier. Das ist der Steirische. Und wenn's du noch nicht sicher bist, ob's das Moidl heit Abend mit heim nimmst, nach dem Steirischen gehört's dir. Ich sag's dir. So, jetzt kommen dann gleich die Kieberpaare am Esrich, tanzen das Ganze auch. Da wird vielleicht auch der ein oder andere Steirische dabei sein. Viel Spaß beim daheim Mittanzen, Nachtanzen, Vortanzen für eure Freund. Und denkt immer dran, das Wichtige beim Tanzen ist nicht, dass die Schritte perfekt sind, dass die Haltung das 1A ist, sondern dass ihr einen Spaß dabei habt. Dann bis nächste Woche, viel Spaß beim Tanzen. Pfiat eich.